Herr von Ribbeck, können Sie uns bitte was aus dem Buch vorlesen? Aber natürlich, das ist ein sehr schönes Gedicht von Theodor Fontane über den Herrn von Ribbeck, auf Ribbeck im Haveland, und das ist in diesem Buch sehr schön illustriert. Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland, ein Birnbaum in seinem Garten stand. Nun kam die goldene Herbsteszeit, und die Birnen leuchteten weit und breit, da stopfte, wenn es mittags vom Turme scholl, der von Ribbeck sich beide Taschen voll. Dann kam in Pantin ein Junge daher, so rief er, Junge, bist du ne Bär? Dann kam ein Mädel, so rief er, ne Dirn, komm, ne Röwe, ich hab ne Birn. So ging es viele Jahre, bis Lobesam, der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, es war Herbsteszeit, wieder lachten die Birnen weit und breit. Da sagte von Ribbeck, ich schreite nun ab, legt mir eine Birne mit ins Grab. Und drei Tage drauf aus dem Doppeldachhaus trugen von Ribbeck sie hinaus. Alle Bauern und Bühner mit Feiergesicht sangen, Jesus, meine Zuversicht. Und die Kinder klagten das Herze schwer, er ist tot nu, wer gibt uns nu ne Bär? So klagten die Kinder, das war nicht recht. Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht. Der neue freilich, der knausert und spart, hätt Park und Birnbaum Strenge verwahrt. Aber der Alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen seinen eigenen Sohn, der wusste genau, was damals er tat, als um eine Birne ins Grab erbart. Und im dritten Jahr aus dem stillen Haus ein Birnbaumsprössling sprost heraus. Und die Jahre gehen wohl auf und ab. Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab. Und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder weit und breit. Und kommt ein Junge überm Kirchhof her, so flüstert's im Baume, wisst du ne Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert's le Dirn, komm an Röver, ich gifte die ne Birn. So spendet Segen noch immer die Hand des von Ribbeck auf Ribbeck im Haferland. Das ist die Geschichte von dem alten Herrn von Ribbeck. Look at me, Herr Sharon. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020